Floss and Believe ist der erste Song und der Titeltrack unseres Albums und gibt die Thematik vor, mit der wir uns inhaltlich beschäftigen wollen, also verschiedene Jenseitsvorstellungen zu verschiedenen Zeiten und in verschiedenen Kulturen, aber auch der Umgang mit persönlichen Verlusten. Der Song ist deshalb auch aus der Perspektive eines Menschen geschrieben, der solch einen Verlust hinnehmen und verarbeiten muss und die Gründe dafür einfach nicht nachvollziehen kann. Die üblichen Erklärungen können ihn nicht trösten, auch nicht zufriedenstellen. Man sucht deshalb nach tiefergehenden Antworten. Wir haben den Text sehr metaphernreich gehalten. Also die Person kommt am Anfang in einen Raum, in einen großen leeren Raum mit weißen Wänden, wo sie aber nichts erkennen kann oder nichts von lesen kann. Im Refrain berichtet dann die Weisheit, natürlich in Gestalt einer Eule, das ist also das typische Stilmittel, sag ich mal. Dass alles das, was wir in unserem Leben erfahren, sehen, fühlen und so weiter, uns auf unser Ende in gewisser Weise vorbereitet. Wenn die Person das dann erkennt und nachvollziehen kann, findet sie sich auch in diesem großen leeren Raum, der quasi die innere Leere symbolisiert, auch zurecht und kann von diesen weißen Wänden lesen bzw. erkennt, was das jetzt alles bedeuten soll. Zum Musikalischen lässt sich sagen, dass wir mit der Floss and Believe uns im Metalcore-Bereich bewegen, mit einigen Breakdowns. Wir haben sehr epische Refrains, wir haben am Ende nochmal einen Break. Wir haben dann nochmal so einen Zwischenriff, dass wir liebevoll den Barockmann genannt haben. Ja, das sind so Keywords, die wir benutzen, um im Aufnahmeprozess uns zurechtzufinden, an welchen Stellen wir gerade sind und so weiter. Ja, und das war quasi unser Barockmann sozusagen. Wenn ihr den Song noch nicht gehört habt, zieht's euch rein.